Well, we are less capable than we used to be in the Cold War, that's clear. The Swiss armed forces have been reduced and resources have been cut. Aufgrund des großen Spardrucks bei der Armee wurden Anschaffungen aufgeschoben. Es bestehen heute Fähigkeitslücken. Die Durchhaltefähigkeit ist auf wenige Wochen beschränkt und gewisses Armeematerial ist veraltet.